Schlafe nie nackt. Ich schlafe nie nackt. Ich weiß nicht, welcher Menschen, die nackt schlafen. Nackt schlafen ist zum Kotzen. Ja, disgusting. Ja, nee, aber ich es einfach nicht gern. Ich schlafe einfach mit Unterhose und T-Shirt. Das ist das Beste. Was? Fragezeichen? Nein! Ich schlafe mit Unterhose und T-Shirt. Das ist Leben. Seid ihr lost? Ey, wer? What the fuck? Die Leute, die nackt schlafen? Nee. T-Shirt geht gar nicht. Doch, immer mit T-Shirt, nur Unterhose. Nee, ich will sicher meinen Penis befestigt haben. Ich habe einen riesen Schwanz, darum ist er in der Nacht die ganze Zeit so rumbambeln. Ich kann nicht, nackt schlafen ist zum Kotzen. Ich schlafe mit Regenjacke. Ja, okay. Ey, Chat, Chat, Chat. Das ist ein kontroverses Thema, ich merke es. Ich schlafe mit T-Shirt und kurze Hose. Ich schlafe mit T-Shirt und Unterhose. Alle anderen Leute, die mir etwas anderes sagen, ist ganz, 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 ganz komisch. Und ich sage es so, wie es ist. Ich schlafe im Sommer, schlafe ich gerne mit Klappfenstern, ja, aber im Winter schlafe ich nicht gerne mit irgendwelchen offenen Fenstern oder weiss nicht was. Und Chat, ein Game Changer, den ihr euch solltet anschaffen, ist ein fucking Luftbefeuchter von im Winter. Der hat er am Morgen nicht immer wieder aufstanden. Am Morgen ich schlafe so am Morgen. Oh shit, ich muss aufstehen. Und dann so, oh shit, Hausweh. Der Haus ist so am Brennen wegen trockener Luft und so. Das habe ich nicht gern, darum Luftbefeuchter. Ich schlafe angezogen neben deiner nackten Schwester. Good one, Bro. Einfach der Dick abcutte, der Bambele, der nicht um. Ah ja, gute Idee, Bro. Noch ein anderes kontroverses Thema. WC. Thema WC. Und da wollte ich auch keine falsche Antworten von euch hören. Ich pisse daheim nie im Stehen. Daheim pisse ich nie im Stehen. Nicht, weil es meine Mami oder so mir verboten hat. Weil ich nicht im Stehen will pissen. Richtig, gut. Okay, hocke, immer sitzen. Arsch im Stehen abputzen, Beste. Oh mein Gott, Mann, Bro. Nee. Ich piss immer ins Bett. Ja, nee, ich lache nicht drüber. Ich hoffe, das ist bestimmt nicht. Oh, was mache ich noch? Beim Duschen gehe ich immer mit Badhose duschen. Nein! Ich hab schon gewusst! Ich hab schon gewusst! Nur ein Fragezeichen im Chat. Nein, stopp! Ich gehe nicht mit Badhose duschen. Ich gehe Viertelblut duschen natürlich. Viertelblut nackt duschen. Beste. Aber seid ihr warm oder kalt duschen? Ich habe früher mal ein Zeitchen lang, ich habe ein Zeitchen mal wollen, weil ich so bei YouTube-Videos gesehen habe, yo, wenn du aber kalt duschen, du das dein Immunsystem stärken. Dann habe ich so gedacht, ja komm, kann ich mal probieren, so am Ende von der Dusche so auf kalt stellen und einen so ein bisschen aushalten und dann raus aus der Dusche. Und nach 2, 3 Tagen das machen, direkt Verkältung bekommen. Und ich weiß, dass man Verkältung nicht bekommt, weil man kalt hat. Aber seitdem Paranoia, tue ich nicht mehr kalt duschen, Digga. Das ist komplett hinter raus. Seitdem immer warm duschen. Und warm duschen, Beste. Warm duschen ist einfach so ein schön, ist einfach schön. Und generell duschen. Und ich muss sagen, ich bin auch eigentlich ein Badewannenmensch. Ich habe jetzt schon lange nicht mehr Badewanne gebraucht, aber Badewanne, das fühle ich auch. Ich weiß, das ist auch ein kontroverses Thema. Ab und zu mal Badwanne und sich irgendeine geile Netflix-Serie gönnen. Sehr, sehr geil. Sehr, sehr geil. In die Badewanne pissen? Nie. Nie, nie, nie. Ab und zu in die Dusche. Gibt es da draussen irgendjemanden, der mit Socken schlaft? Ja, Frauen schlafen mit Socken. Wieso, hat er einfach kalt oder was? Füße lüften? Nein. Ich schlafe eigentlich nie mit Socken, ausser wenn ich kalt habe und vielleicht so ein bisschen kränkele. Dann vielleicht mit Socken, ja. Dann vielleicht mit Socken. Aber ich schlafe nie mit Socken. Eigentlich nie mit Socken, weil. Aber ich tue auch nicht so, weißt du, das ist so, wenn ich so die Decke habe, dann ist bei mir die Decke immer über den Füßen. Und ich mache die Decke auch immer so, also ich habe die Decke so hier auf mir, dann mache ich diesen so, dass die Decke so drüber kommt. So drüber kommt, wisst ihr, was ich meine? Dass es so wie eine Schutzschicht ist, dass nicht irgendwie etwas in der Nacht passiert. Und nur so bin ich bequem im Bett. Die Decke muss so da über mir sein und so nach hinten dran. So. Das muss sein. Same. Das muss sein. Das muss sein! Ich kann nicht anders schlafen. Spinnen auf dem Fuß. Ja, zum Beispiel so Sachen. Ja, nein, Spinnen haben eigentlich nicht Angst, sondern einfach aufs Mal, wenn irgendein Mensch kommt oder so. So zum Beispiel der Ali Totoro in der Nacht kommt mit seiner Topfrisur und sagt: "Maelo, hallo." Das hätte ich zum Beispiel Angst. Oder schlafen. Kein Tier. Kein Tier auf dem Rücken schlafen. Ich kann auf dem Rücken einschlafen. Mit der Vanessa nebendran kann ich gut auf dem Rücken einschlafen, aber alleinig schlafe ich immer, alleinig schlafe ich immer auf der Seite ein. Aber Seite ist relativ egal. Immer Seite. Ich bin fast immer auf der Seite. Seite bzw. Bauchseite. Ich bin meistens so auf dem Bauch, so ein bisschen so auf dem Bauch und mache und so. So ein bisschen. Das sieht jetzt blöd aus, aber es ist nicht ganz so. Popcorn. Salzig oder süß? Chat, enttäusche mich nicht. Ich die Augen zu. So, der Chat sollte jetzt nachher sein. Ah, gut. Die meisten sind salzig. Okay, gut. Die meisten sind salzig. Salzig und noch Ding drüber. Butter. Doch, mit Butter. Mit Butter und Salz. Digga. Und jetzt noch mal eine letzte Frage. Gipfeli oder Schokogipfeli? Gipfeli oder Schokogipfeli? Schoki, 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 Schoki. Oh, die meisten Schoki. Oh mein Gott, ja fast. Ich müsste wahrscheinlich, wenn ich mich müsste entscheiden von das Leben lang, was ich muss nehmen, dann Schoki. Nee, dann normal eben. Ich bin einer der normalen Dude. Die normalen, oi, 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 die sind geil. Die sind schon geil, Mann. Nutella mit oder ohne Anke? Digga, Nutella, generell Nutella fühle ich nicht, Bro. Ich habe das letzte Mal Nutella wahrscheinlich vor 2 Jahren gegessen. Nutella, gar kein Nutella, Bro. Was Fragezeichen? Was Fragezeichen? Nutella, raus? Nein. Ey, what the fuck? What the fuck, Chat? Hey, was ist los? Ja, okay. Nee, wenn denn Nutella, dann offen mal deine Crunchy Creme. Oh, das ist schon eine gute Frage. Ich will gar nicht wissen, was der schreibt, Chat. Ich sage noch nichts. Ich will zuerst euch sehen, was ihr sagt. Oh mein Gott, nein. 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 Digga, Peach. Peach. Beste. Die Leute, die Zitrone sagen. Sind ihr lost oder was? Digga. Peach, Beste. Peach. What? Team Peach, Digga. Peach ist auch im Mario Kart ziemlich heiß gewesen. Nee, aber Peach, Mann. Peach, Baba. Ja, Peach ist doch nicht minderjährig. Peach ist doch nicht minderjährig, sag ehrlich. Peach ist irgendwie so 23. FFP2 oder normale Maske? Ey, ich sag's dir, wie es ist, in der letzten Zeit habe ich nur FFP2 Maske gehabt. Immer FFP2 Maske gehabt. Und nicht die normalen. Immer FFP2 Maske, no normal mask. Flex, Weird Jam Flex, ist das FFP2 Flex? Schnabelmaske.